Die hinterbliebenen Truppen vertreiben. Wir vertreiben. Bete Jedi-Manier. Räumen wir das durch. Räumen wir ein bisschen. Vorbei. Machen wir hier nichts. Die bringen sich selber um. Das. Goodies über Goodies, die ich gar nicht brauch. Granat brauch ich auch keine. Der Tempel der Jedis. Jetzt rückbauen, jetzt geht's runter. Runter geht's. Wo ist der rum? Die Kleine? Nein. Hey, er ist tot. Und es naht die Rettung. Land noch nicht. Weiter gar nichts. Oh, ja, gib mir die Deckung. Der war das. Der Depp mit den Raketen. Ja, bestimmt die Hammi. Was war denn das? Freunde, gleich rüber. Bereit. Kollegen, ich leg zurück. Hinter Schutz ist. Ein Imperialer weniger. Ja, Mann, baller noch. Ihm nach! Der Raketenheini. Komm, Mann. Ballermänner, die ich nicht brauch. Energie für die Brillen. Wer sind Sie? Bitte, jeder. Und richtig. Scheiße. Der Typ mit den Raketen. Er ist tot. Was hab ich jetzt gemacht? Was ein Verbündeter? Auf F3? Wer sind Sie? Ihm nach! Der Typ mit den Raketen, der will nicht. Da, sag mal, Luke, bist du auch daheim? Der kann ruhig ein bissel dazugelangen. Er darf nicht entkommen! Was spricht der Robert? Verdammt, die pfeifen nummer. Jawohl. Ja, mecht überhaupt, dass er laufen mecht? Duck, duck. Breiten Sie sich aus! Also, bumm, Schluss mit lustig. Oder so rum. Hier muss geschützt werden. Aber das. Jetzt bin ich der Meister. Der Meister, du ja. Ich weiter. Nicht mehr sagen. Benito, geh mal zu mir, oder? Sie sind auf der dunklen Seite. Sie muss geschützt werden. Lass dich von der Macht berühren. Bumm, hier oben. Ein Verbündeter, Respekt. Verbündeter Werner. Oh, schön, schau du. Ich glaub, der gefällt der Boden. Was haben Sie hier zu suchen? Wer beschwert sich da? Was haben Sie hier zu suchen? Kann ich ihn beeinflussen? Nicht, gell? Kann ich Ihnen helfen? Der Trainingsparcours, pass auf. Ja, ich muss durch. Mit dafür gehen wir jetzt. Also, warum bin ich? Ob ich so leb, ist die andere Frage. Moment, ein bissel warten. Nochmal speichern. Und Jedi-Geschwindigkeit. Jawohl. Damit hab ich nicht gerechnet. So, wir müssen hier oben. Wir dürfen nicht versagen. Der Hintergrund. Der Luke, nicht wieder. Also, wir sind bereit. Zur Mutanschlacht. Geht her, du. Jawohl. Kevin, geh weg doch. Ja, da ist nicht auf den. Warte noch. Jawohl. Komm ich da durch? Ach so, Trainingsparcours. Ich mein, den brauch ich nimmer. Wir dürfen nicht versagen. Kevin, pass auf. Da hol ich ein bissel mehr. Der Blechkiwi. Aber dort hat man nicht so, oder? Dramatic. Kevin, hau zu. Scheiße. Sind auf der Voll mitrufen. Du bist da, du wieder rum. Der Leute, Blitze vom Boden. Ihr seid ein Feigling. Und alle gegen den Meister. Fürchte. So, wer is flöten gange? Ja, dann noch willig. Fürchtet ihr mich? Hier, Kumpel. Faulen Tricks. So ein bissel knapp, aber hat gsessen. Da is zu. Ja gut, wir müssen durch. Aber da kommt der her. Der gemeine Hammi. Pass auf, Bayern. Also ich bin bereit. Dann hast du keine Energie, oder was? Komm mal so. Mein Bacta verbroten. Jawohl. Hochgeschmiert und ausgekontert. Meine Knarre liegt da hinten. Hab ich die da hinten geschmissen, oder was? Jedi-Ritter. Hey, da ist er. Der grüne Kobold. Der mit der Schlummer. Ihr werdet sterben, ihr liegt schon. Da kommt er. Gehn mer wo wieder. Also, Bacta. Freunde, das, oh Gott. Wer sind die? Hinter wem wohl an der Finger? Drei Stück. Trifft doch nicht mein Geschmack. Lunke. Komm, Fuchtel. Bitte, geht immer. Ihr seid ein Feigling. Ja, okay. Der ist der Richtige. Der auf den Schädel springt. Das Problem ist, vier Mann, kein Problem. Ja gut, Ballern bringt ja nichts. Der Ballern kann nicht abwehren. Wir haben auch keinen Säbel mehr. Fürchtet ihr mich? Ronny, haut ab. Kommt sofort zurück! So, wie schaut's aus? Da sind noch zwei. Das trifft sich ganz gut. Ich hätt vier mitgebracht. Weiter mal. So krieg ich die Krise doch. Wobei, gegen zwei kann ich nicht hauen. Aber gegen vier, gell? Moment, Energie tanken. Der hat nicht gefunden, oder was? Meine ganzen Schläge erduldet. Der Aasgeier. Da ist echt schon die zwei da. Und jetzt hab ich getroffen, alle auf einmal. Bei der Meister Desan, der da wieder was?